Ich bin auf High wie Kisame, Momo on Stage, los verdoppelt die Gage. Komme gerade in Rage, ihre Masse 106 wie Tsunade. Backstage Entertainment District, Rayton, ihr gefällt das Blitzlicht. Ganz normal, dass die Army mitsingt, wenn die Ambos wieder mal einen Hit bringen. Waifu 1 erfährt von 2, Momo Q setzt Fluchtseilein. Minato muss Kunai Line, nächster Halt Jujutsu High. Drop das Gewicht, drückt das Tor, bringt die Wendung. Dämonischer Blick, lange Haare wie Nesco. Let's go, geht alle in Deckung, linke Spur, denn wir erhöhen das Tempo. Tempo schnell wie Minato mit seinem Kunai. Es werden Träume warm, Tsukuyomi Moonlight. Machen die Nacht wieder zum Tag. Wir kennen kein Stopp, also gib Gas. Bevor das startet hier, erstmal willkommen. Schön, dass du wieder da bist. Freut mich sehr. Ey, das ist ein Sommerhit. Das wird ein Sommerhit. Das hört sich für mich richtig geil an. Ich freue mich schon, das zu pumpen. Vor allem einfach diese Anime-Schiene auf Deutschland zu übertragen und hier nochmal ein Level abzumachen von Lyrics-Videos auf richtige Videos im echten Leben. Ich denke, das ist ein riesiger Erfolg bzw. ein riesiges Level-Up, was man so noch nicht gesehen hat. Und da es jetzt so krass anerkannt ist, kann man auch hier höher und höher gehen. Und das wird einfach vielleicht die Zukunft, vielleicht übertreibe ich, aber es ist bis jetzt so geil. Also ich finde es persönlich einfach so geil, dass einfach auch der Text so gut gemacht ist, beziehungsweise man sich damit identifizieren kann und man fühlt es, weil man die Animes kennt, vielleicht nicht alle, aber man kann sich damit identifizieren, dann feiert man das, man kann sich damit identifizieren, ob man den Anime geschaut hat, den oder den, das ist hier das Geile daran. Ich euch nicht sehen. Sonnenbrille, so wie Satoru Gojo, mein schlechtester Track, eine 9 von 10. Sie wollen, dass ich mehr rauskick, chill in Sunagakure mit mehr Ausblick. Leb schnell, sag wer bounce mit, Baby Shinobu mit Herz aus Gift. Karasuno, ja wir sind ein Team, smash den Volleyball weg am Beach. Meine Insights sind auf Peak, deine Insights negativ. Tatan Sanpu, alles Hanjin-Wu und schnapp zu mit dem Mangi Q. Mission komplett, mach den Dungeon zu, geben immer Gas mit der ganzen Crew. Haue den Loop rein, Tempo schnell wie Minato mit seinem Kunai. Es werden Träume warm, Tsukuyomi Moonlight. Machen die Nacht wieder zum Tag. Wir kennen kein Stopp, also gib Gas. Erhöhe das Tempo, zerleg die Bühne mit meinem Getsuga Tensho. Sind fast am Ziel, Mario Kart, let's play Nintendo. Muss die ballern, leben frei wie Mugiwara. Spielmacher wie Tsubasa kennen uns in jeder Galaxie. Geiles Teil auf jeden Fall, geiles Teil. Ich feiere das, vor allem auf Deutschrap richtig angelehnt, wie man zum Beispiel hier sieht. Hier eine Szene kurz. Hier mit dem Mustang. Ein geiles Teil, was soll man noch sagen. Die hatten bestimmt richtig ihren Spaß damit. Und das ist einfach ein Sommerhit, den man perfekt in diesem Cabriolet anmachen kann und pumpen kann. Das ist einfach ein Vibe, den man diesen Sommer fühlen muss. Ich denke, das ist einer der ersten Songs, die die hier als Vorreiter dienen für die kommenden Generationen oder Songs, ne, oder Künstler. Ich denke, das wird früher oder später normal sein. Deswegen feiere ich das jetzt schon. Also ich feiere es einfach so, weil ich denke einfach, das ist einfach geil. Ich fühle das. Wie meint ihr das? Fühlt ihr das auch? Sonst, was gibt es noch, worauf ich reagieren kann, beziehungsweise was für Lieder ihr so feiert?